Der Weg nicht begangen Die Wege verzweigten im gelben Wald, Und leid tat mir, einen nicht zu gehen. Als ein Wanderer lang ich stand, Mit Augen ihm folgend, bis er verschwand, Im Unterholz und nicht mehr zu sehen. Ich nahm den Andern, auch der war schön, Vielleicht war es der von höherem Range, Und er wollte, daß man sein Gras begeht, Auch wenn von Wanderern je nachdem Einer wie der Andere begangen. Und beide waren mit unbetretenem morgendlichen Laub bestückt. Den Andern versprach ich, der einst zu gehen, Doch wies einen Zieht von Weg zu Weg, Fraglich, daß ich je käm zurück. Vielleicht drückt einst ein Seufzen mich Davon erzählend in fernen Zeiten. Zwei Wege verzweigten im Wald, und ich, Ich nahm den mehr Begangenen nicht, Sonst waren sie nicht zu unterscheiden. Die Wege verzweigten im Gelben Wald, Und leid tat mir, einen nicht zu gehen. Zu Zeiten, als man ohne GPS auf gut Glück wanderte, Konnte man vor solch einer Entscheidung stehen. Beide Wege waren schön, aber als Einwanderer lang ich stand, Mit Augen ihm folgend, Bis er verschwand im Unterholz, Und nicht mehr zu sehen. Als Einwanderer kann man eben nicht zwei Wege gehen. Ich nahm den Andern, auch der war schön. Vielleicht war es der von höherem Range, Und er wollte, daß man sein Gras begeht, Auch wenn von Wanderern, je nachdem, Einer wie der andere begangen. Eine Bauchentscheidung, weil man meint, Etwas über den Weg zu wissen, Und weil irgendetwas an ihm dann doch lockt. Und beide waren mit unbetretenem Morgendlichen Laub bestückt. Den Andern versprach ich, der einst zu gehen, Doch wie es einen zieht, von Weg zu Weg, Fraglich, daß ich je käm zurück. Auch das kennt man, ein andermal, sagt man sich, Und weiß doch genau, man wird nicht ein zweites Mal an diese Stelle kommen. Vielleicht drückt einst ein Seufzen mich davon, Erzählend in fernen Zeiten. So sehr kann man doch kaum einem nicht begangenen Weg nachtrauern. Hier wird deutlich, daß es letztlich eine Allegorie ist. Das Leben selbst stand an einem Scheideweg, Und man hatte eine Entscheidung zu treffen. Die Stelle in Dortmund annehmen, Oder doch freiberuflich in Köln bleiben, Weil es gerade richtig gut läuft. Zwei Wege verzweigten im Wald, Und ich, Ich nahm den mehr Begangenen nicht. Der Sprecher gibt seiner Entscheidung den Anschein, Als sei sie eine hin zur Individualität gewesen, Übrigens im Widerspruch zur zweiten Strophe, In der beide Wege noch als gleich viel begangen dargestellt werden. Sonst waren sie nicht zu unterscheiden. Im Moment der Entscheidung waren die Wege nicht zu unterscheiden. Was später daraus geworden wäre, Weiß man eben nicht. Aber dieses andere Leben, Das man nicht führte, Das nagt an einem doch. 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 Das nagt an einen doch. Was amis était für talk. Das nagt an einem doch. Danke. ATHTERRN Untertitelung des ZDF, 2020